Hey, wie geht's euch? Mir geht's gut und heute werde ich euch zwei Handy vorstellen, also los! Also wir haben hier diese KG 800 von LG und die iPhone 4S von Apple. Also ich denke, die Funktion von diesen zwei Handys ist ziemlich einfach zu erkennen, würde ich sagen. Und das ist natürlich telefonieren. Also wir haben erstmal die alte Handy und im Gegensatz die neue Generation von Handy, also die Smartphone. Erstmal diese kleine LG. Wie ihr sehen könnt, er kann sich öffnen und schließen. Der LG hat ein ziemlich kleines Display mit hier 9 Knöpfe und wenn wir öffnen, es gibt 12 andere Knöpfe, also und zwar die Nummern und alle Buchstaben, um SMS zu schreiben oder jemanden anrufen. Wie ihr alles weiß, für iPhone das ist auch diese 12 Knöpfe für Anrufen, aber um zu schreiben, Nachrichten oder WhatsApp, es gibt eine andere Lösung und zwar die ganze Klavier, also die ganze Alphabet in ein kleines Klavier. Das ist viel einfacher als diese 12 Knöpfe von dieser LG. Dieses iPhone hat ein taktiles Display. Er hat einen Knopf hier, Knopf für Ton, Ton ausmachen, anmachen und ausschalten. Die Knöpfe auf diesem Handy sind ein bisschen dieselbe. Also anmachen, aufmachen hier, danach für Fotoapparat oder MP3 und hier Ton für die Kraft der Ton. Die Batterie, also zum Beispiel wie viel dauert eine Batterie für iPhone? Ein Tag, ja richtig. Ein Tag, einen einzigen Tag. Und wie viel dauert eine Batterie von diesem Handy? 7 Tage. Ein Nachteil von dieser kleinen LG ist, dass er ist sehr stark. Also er kann runterfallen so viel man das sie möchten, er wird nie kaputt sein. Also manchmal verliert er seinen Akku, aber mal nicht. Geht so schnell drin, tja, und wieder. Aber wie ihr alles wisst, der iPhone hat ein sehr großes Problem, wenn er runterfällt. Am meisten hat kein Display mehr, also wirklich kaputt, alles zerstört. Das ist leider. Für das Material, diese kleine LG besteht nur auf Plastik, also Plastik, nur Plastik. Im Gegensatz, dieses iPhone hat hier Glas, hier Display, also auch Glas, und hier diese Kante sind Aluminium, also aus Metall. Also auf beiden Handys haben wir auch eine MP3-Funktion, also wir können auch Musik hören, aber auf dieser kleinen LG gibt es keinen Lautsprecher leider. Sie können auch beide Foto machen. Hier ist die Kamera. Neben der Kamera gibt es dieses Licht und zwischen beiden einen kleinen Spiegel. Warum ein Spiegel? Also das ist für Selfie natürlich. Ja, damals gab es auch Selfie. Für den iPhone haben wir zwei Kameras. Einmal hier für eine Frontkamera, Front wie vor in Englisch, also eine Vorkamera, und hier eine Rückkamera. Neben dieser Rückkamera haben wir auch ein kleines Licht. Und natürlich, die Fotos von dem iPhone sind ein bisschen besser als von dem LG. Ansonsten ist es auch möglich, mit beiden auf Internet zu surfen, Spiele spielen. Also ja, natürlich gibt es mehr Spiele auf iPhone, weil man kann alle Spiele als App Store runterladen. Aber auf diesem Handy gibt es Tetris. Tetris. Best Game ever. So, jetzt sprechen wir über die ästhetische Funktion. Also für dich, welche ist der schönste? Ja, natürlich, der iPhone. Also erstmal kann man sagen, das ist vielleicht wegen seiner Form, wenn wir gucken. Er ist viel kanter als diese LG. Diese LG ist ein bisschen alles kurvig und nicht so viel gedenkt und diese ist auch viel mehr gearbeitet. Wenn wir gucken hier diese Linie, Kurvenlinie, check, alles klar. Das ist auch vielleicht wegen seiner Farbe. Diese Bordeaux, ja, warum nicht, aber nicht für alle. Diese Schwarz passt für fast alle. Jetzt sprechen wir über die symbolische Funktion. Also, welches Symbol hat das für dich? Zum Beispiel, wenn du siehst jemanden auf der Straße mit diesem Handy. Was wirst du denken über sie? Vielleicht ist er arm, hat er kein Geld,
oder mag keine Technologie oder kennt keine Technologie, vielleicht wie mein Großvater leider. Und im Gegensatz, du siehst jemanden mit diese Handys auf der Straße. Was würdest du denken? Ja, das ist ein geil Typ, er ist modern, er ist nett, alles klar. Er mag Technologie, er ist cool. Also, wenn wir zusammenfassen die Nachteile und die Vorteile von diesen beiden Handys. Erstmal, diese kleine LG hat für Vorteile seine Stärkigkeit. Ich kann das runterfallen lassen. Er ist noch da. Danach, er ist klein, er kann überall gehen. Noch eine Vorteile, seine Kamera ist versteckt. Also sie kann sich nicht zum Beispiel mit Schlüssel oder keine Ahnung sich zerstören. Sie ist gut verteidigt. Jetzt die Vorteile von dieser kleinen Handy. Also erstmal, er hat nicht so viele Funktionen wie ein Smartphone. Er hat nicht so viele Spiele. Er hat keinen Lautsprecher. Und noch ein Nachteil, seine Fotos sind nicht so gut. Also man kann vertauschen deine Katze mit deiner Großmutter. Die Vorteile von diesem iPhone sind erstmal taktische Display. Danach er hat viel mehr Funktionen, zum Beispiel Taschenrechner. Er hat 2 Kameras und seine Kameras sind viel besser als die Kameras von LG. Wenn du das hast, bist du cool. Tschüss.